im namen des vaters des sohnes und des heiligen geistes komm heiliger geist komm durch die mächtige fürsprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deiner so sehr geliebten brot komm heiliger geist komm durch die mächtige fürsprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deiner so sehr geliebten brot komm heiliger geist komm durch die mächtige fürsprache des unbefleckten herzens mariens deiner so sehr geliebten brot komm heiliger es komm durch die mächtige fürsprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deiner so sehr geliebten braut komm heiliger geist komm durch die mächtige fürsprache der liebesflamme des unbefleckten herzens mariens deiner so sehr geliebten braun novena zur unbefleckten empfängnis fünfter tag für den frieden in uns und in der welt im namen des vaters des sohnes und des heiligen geistes maria meine liebste mutter gib mir dein herr so schön so rein so unbefleck so viel liebe und demut damit ich wie du jesus empfangen kann damit ich eile in anderen zu bringen gebet von mutter theresa alles im himmel und auf erden wollte er zu christus führen der friede gestiftet hat am kreuz durch sein blut kolosse 1,20 maria du hast das kind des friedens der welt geboren erbitte uns den frieden dass die vertriebenen heimat finden du mutter der schutzlosen du mutter der schutzlosen du mutter der schutzlosen schenke uns den geist der liebe damit der frieden den du schenkst in uns und durch und wirksam wird das erbitten wir auf die besondere für bitte mariens der königin des friedens durch christus unseren herrn der engel des herrn brachte maria die botschaft und sie empfing vom heiligen geist gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeitest die frucht deines leibes jesus gegrüßet arguably die richter der nämlich die schutzlosen gegrüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeitest die frucht deines leibes jesus grüßet seist du maria voll der gnade der herr ist mit dir, du bist gebenedeit unter den weibern und gebenedeitest die frucht deines leibes jesus Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Und das Wort ist Fleisch geworden und hat unter uns gewohnt. Gegrüßt seist du, Maria, voll der Gnade, der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern und gebenedeitest die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünde, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Liebesflamme Rosenkranz, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde der rechten Hand. Wir küssen die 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 Wunde der rechten Hand. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des linken Fußes. zu Ehren der Wunde des linken Fußes, ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Wir küssen die Wunde des rechten Fußes, zu Ehren der Wunde des rechten Fußes, ewiger Vater, wir opfern dir die Wunden unseres Herrn Jesus Christus auf, um die Wunden unserer Seelen zu heilen. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mein Gott, ich glaube an dich, weil du unendlich gut bist. Mein Gott, ich hoffe auf dich, weil du unendlich barmherzig bist. Mein Gott, ich liebe dich, weil du über alles Lebenswürdig bist. Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Mariens, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Mutter, rette uns. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter Gottes, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres absterbens Amen Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns Mutter, rette uns Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbeflecktes herz mariens bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen Mutter, rette uns Mutter, rette uns Mutter, rette uns die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes Amen Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens Mutter, rette uns Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, schmerzvolles und unbeflecktes Herz Marien, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen. Oder Gottes überflutet die ganze Menschheit, mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Schmerzvolles und unbeflecktes Herz Maria, bitte für uns, die wir unsere Zuflucht zu dir nehmen, Mutter Gottes überflutet die ganze Menschheit, mit dem Gnaden wirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes, Amen, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens, Mutter rette uns, durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rett uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rett uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens mutter rett uns durch die liebesflamme deines unbefleckten herzens schmerzvolles und unbefleckt das herz mariens bitte für uns der wäre unsere zuflucht zu dir nehmen oder gottes überflutet die ganze menschen mit dem gnaden wirken deiner liebes flamme jetzt und in der stunde unseres absterbens amen er ist zu dem vater dem sohn und dem heiligen geist wie am anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen er sei dem vater und dem sohn und dem heiligen geist wie am anfang so auch jetzt und alle zeit und in ewigkeit amen er sei dem vater dem Sohn und dem Heiligen Geist, wie im Anfang, so auch jetzt und aller Zeit und in Ewigkeit. Amen. Rosenkranz, der siegreichen Königin der Welt, am Kreuz. Unser Glaube ist am Kreuz. Unsere Hoffnung ist am Kreuz. Unsere Liebe ist am Kreuz. Unser Leben ist am Kreuz. Und unser Sieg ist am Kreuz. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Frauen und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. Ehre sei dem Vater, ehre dem Sohn, ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau, die siegrösche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegrösche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater, ehre dem Sohn, ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau, die siegrösche Königin der Welt, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegrösche Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Ehre, siegrösche Königin der Welt, zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreiche Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater. Ehre dem Sohn. Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau. Die siegreiche Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Amen. Halleluja. Ave Maria. Es lebe die siegreiche Königin der Welt. Amen. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Zeige jetzt deine Macht. Ehre sei dem Vater. Ehre dem Sohn. Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau. Die siegreicher Königin der Welt. Jetzt und in Ewigkeit. Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau. Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Zeige jetzt deine Macht. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Jungfrau Maria, siegreicher Königin der Welt. Ehre dem Sohn. Ehre dem Heiligen Geist durch die unbefleckte Jungfrau. Die siegreicher Königin der Welt. Amen. Halleluja. Aber Maria, es lebe die siegreicher Königin der Welt. Amen. Heilig, heilig, heilig. Herr Gott, der Herrscher. Himmel und Erde sind erfüllt von deiner Herrlichkeit. Heilig, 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 heilig. Heilig, heilig, heilig. Hoch gelobt sei der, der kommt, im Namen des Herrn. Hosanna in der Höhe. Hosanna in der Höhe. 40. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Gelobt sei Jesus Christus. Maria mit dem Kindelieb.